Lore, 613, hallo. Hallo! Das war ein Test. Servus, grüezi und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 mit dem lieben Mando. Hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 5 mit dem lieben Mando und den GT-Cars. Wir befinden uns auf dem Flug A37 von Berlin nach Budapest. Bitte achten Sie bei der Ausstieg auf Ihre Kofferablage und vergessen Sie nicht am Terminal. Vielen Dank, meine Damen und Herren. Mando, kann ich mal die Kotztüte haben? Entschuldigung. Entschuldigung. Ja, was hätten Sie denn gern? Ich muss mal kotzen. Ich hätte gerne eine Kotztüte. Wo haben Sie denn die? Mir ist leicht übel. Mir ist übel, sprach der Dübel. Oh, leck. Ja. Allet jut. Oh, geil. Mag di nur überholen und net anrammen. So, nach vorne. Mando, sind Sie hinter mir? Ja. Und innen rein. Hallo, Mando. Hallo. Da hör ich nur noch Breeder fliegen. Oder Stoaner. Oh Gott. Oh, leck. Abflug! Abflug! Mando! Wir befinden uns auf dem Flug A38 nach B4, B3. Ich komme wieder. Ja, das ist gut. Irgendwie haben wir beide mit lauter Pumpsen, Scheiß machen die Kurven versäumt. Ja, aber sicher die Kurven versäumt. Also, da ist es aus. Oh nein. Ich hab net auf Minimap geschaut. Huh, ich aa net. Ich hab gesehen, dass e Kurven kommt, aber dass es so scharf wird, hab ich net gemeint. Oh Gott. Offroad is nix für das Auto. Mando, ich bin behind you. Ist schon mal sehr gut. Mando? Ja? Was machst du? Ja, ich hab ein bisschen überschossen. Oh, ich hab da so eine Leitplanke mitgenommen. Wo ist denn dein Concentration? Ja, das ist das Auto, das hat nicht so viel Grip auf der Vorderachs. Ach so, das ist schlecht. Ich hab ja gesagt, ich brauch die Kotztüte. Ich brauch die Kotztüte, Mando. Aber bitte anschnallen, wir setzen zur Landung an. Kommst du? Ja, ja. Sigi? Nein! Aber Mando. Ah, Mando! Ich hab gemeint, ich kann mich von der Seite anschleichen. Da hat er gedacht, dass er gedenkt hat, dass er gedenkt hat, wie er gedacht hat. Da hab ich aber nur gedenkt, dass ich gedacht hab, dass ich gedenkt hab. Wirklich? Ja. Nice. Wheelspin! Sag mal, wie weit bist denn du? Ja, jetzt erst mal ein Wheelspin. 45k. 200. Na! Ja. Du bist ein gemeiner Mann, du. Ein ganz gemeiner. Ich bin der Gemeinmann, du. Jo, mindestens. Große Geste, Castillo de Mar. Le Mando. Warum haben die alle 889, 88? 98. 888. 888. Das ist für nix. Hallo, Mando. Da schiebt sich ein Mando vor meine Schnauz. Ja, ich wollte Windschatten spendieren. Oh Gott. Sehr ehrenhaft. Für dich, oh, leck mir am Arsch. Bitte. Oh, leck mir am Arsch. Bitte. Ja. Was haben denn die jetzt schon wieder da? Das war jetzt schon wieder mehr wie Scheiße. Hallo, Mando. Hallo. Hallo! Was machen Sie da? Racing, my lord. It's a kind of racing. Ah! Oh Gott. Oh, leck. Ich hab mich überbremst. Ja, komm. Ich find mei Spur grad net. Oh Gott. Checkpoint verpasst. Aber voll. Ja, ich hab net weiter rechts umme kennt. Ich weiß schon. Da war was. Da war was, da konnt ich net rüber. Hätt ich vielleicht auch net so reinstechen sollen. KI! Alter Vater. Hallo, Mando. Hallo. No! Ich hab den extra aufgehoben. Ja, genau. Der hat mir grad voll eingeredet. Ich hab's gesehen. Es tut mir so leid. Tut's dir net. Du bist ein Racer, da tut einem nix leid. Hallo, Mando. Hallo, Mando. Willkommen zurück. Hallo. Willkommen zurück. Mando, sind Sie noch da? Ja. Komm, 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 komm. Zieh! Oh, bist du vom Gas runnergegangen? Ja. Warum? Ich wollt wissen, wer's gewinnt. Ich hätt's gewonnen. Ich hab mehr Highspeed. Auf dem Fleckerl war ich mir net sicher gewesen. Jo, bin auf den Gas runnergegangen. So mag ich nimmer, na? Jetzt hat er zwei Siege in einem Rennen geschenkt, gell? Das ist schon ein wenig scheiße. Na, so mag ich nimmer. Das ist scheiße. Team Blau gewinnt. Du, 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 du. Am Maserati Turismo S. Was tun wir jetzt mit dem? Nix. Oh ja, kein Wheelspin mehr. Sorry. Ja, net. Bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Und ich mir erst. Bis dahin. Arrivederci und ciao.